Hier ist unsere Geschicht. Subscribe zu diesem Channel, drück auf den Daumen und vergiss nicht nachzuschreiben in die Kommentare, von wo du diese Geschichte anhörst. Dort merkt sicher, dass viele Mennoniten mit unserer Geschichte bekannt waren. Geschichten uit onze Geschicht Nummer 17. Ditmaal nog war der Meier von Zoneweerd aus Heims, Kappelbaum, en Oetscheid en unserem Plautdietschen Wirtschafts. Und danach war der Meier von dem mexikanischen Raumdriebsfei, wohnt jeder Jahr für Monaten lang auf de Mennoniten in ihrem Land en dem Bustillos-Tal in Chihuahua versucht, Wort zu Frieden zu finden. Und dann von mexikanischen Karawanen von Frachtwagens auf dem langen Schrotzweg durch die mennonitische Siedlungen in Chihuahua. Was sind Heims? Der Heims, sagt Jack Thiessen in seinem Mennonite Low German Dictionary, sind die Tragstangen am Koller. Also zwei so eine Tragstangen oder Heims sind so port von einem Pirzseel, dass der Geschmack am dort Pirzkoller geschnallt worden können. Und an jeder Tragstang, an einem sogenannten Arbeitsseel, ist ein meistens von starkem Lader gemerkter Seelenstrang. Die Mennoniten ihre Seelenstrang an de Pirzseelen, dort heit an de sogenannten Arbeitsseelen, die wären von Lader gemerkt und hatten ab dem hintersten Eng meistens 2 oder 3 länkelige Kedengelenke, wenn das daran fehlt, die Pied ein bisschen kürzer oder länger, dann überlangt die Distel wir an der Uhrzeit anhören zu können. Aber die Mexikaner ihre Pirzseelen hatten meistens nicht von Lader gemerkte Seelenstrang. Die wären lang Keden. Da wäre ein Klinger dort immer so ein Beet, wenn die vor einen golden Drabbel fuhren. Einige Mennoniten wären in Chihuahua in den ersten 3 bis 4 Jahrzehnten Seelenmerker. Den geschafft wäre, neue Seelenmerken, und alte Seelen trachtmerken oder reparieren für die Bürgers. Aber viele Bürgers oder ihre Jungs reparierten selbst ihre Seelen. Für diese Arbeit hatten sie ein sogenanntes Reimapietje, und eigentlich, vielleicht rechter gesagt, ein Fleckschusterbänkchen oder ein Cobblersbench wäre. So ein Schusterbänkchen hat ein Halternet, ungefähr 6 Zoll Mühl, und wohnt die Fleckschuster oder die Seelenflecker, die Seelenstrang, die Linen, die Time, ein Haltasch oder irgendein Port von Seelen passend anschlagen kann, zum daran nähen oder flecken. Zum Lader top nähen bei seinem Seelen reparieren, braucht so ein Flecker 2 ungefähr 5 Zoll Noteln und dann den sogenannten Packdraht, wonen sich jeder Schuster selbst mögt in jene Zeit. Das sogenannte Rangerfei, Raumdriebsfei, wir, wie es eigentlich all noch nicht vordertop zu lesen wäre, noch eher wie endlich an der Reihe gekommen wären, dort noch Leben bei uns prassen können, all war da sehr hungrig geworden. In das hungrige Fei wir all bei unserem Strohhüpen ab dem Quinta Lupita Rancho beigewast, und wir können unseren Stacheldrahttun da nicht mehr so gut in Ordnung merken, dort nicht an jeder Nacht, doch war da eine große Herdfei durchgekommen wäre. Jeder Morgen lag immer war da ein langes eng Stacheldrahttun, ein Atelier Thunpols auf der Erde. Wir stellten all für jede Nacht einen Arbeiter an, dort Fei versäken wegzuholen, aber die fand dort immer weiter unmöglich. Und dann gab uns wer den Rot, dort wir einen extra Draht lang den Thun so anmerken sollen, dass die noch nicht grounden wird, und dann durch ein paar große volle Batteries mit einem Coil oder auf Deutsch eine Spirale zur Nacht anhaben,
zodat die Rinder elektrische Schocks kriegen würden, wenn die an diesem Draht anschieden. Und wie deiden dort so? Aber so eine elektrische Fans schafft wohl sehr gut, um uns zwei Berner unsere Fans holen, aber diese Herden Willebeister kämen da wie ein Doch durch den Tün. Ans Nachtwächter seht so. Die Beister wollen dort ganz erste, was am Tün kommen, in den Schock kriegen, die wollen dann all nicht hier und wieder an den Tün drängen. Aber hinter ankommen, bo sich immer noch mehr ein gratere Beister, wollen diese verste Beister bloß einfach durch den Tün durchbucheln, die matten da bloß durch. Und wenn die den Tün ihr Stuhl gereten haben, dann können sie selbst in der ewige Rinder all war da ganz ohne Schwierigkeiten an die Strohdelen ankommen und sich vollfrieden. Und als diese elektrische Fans auch noch nicht dort hungrige Ramdriefsfei von unserem Strohhüpen wachgeholt hat, dann geben uns wir den Rot, dass wir ungefähr 2,5 oder 3 Schau auf vom Tün, bitte die Fans ganz Raum eine ungefähr 2 Schau breite Rahn, 1,5 bei 2 Schau deep groven sollen. Man sieht uns, dass, wenn das Rindvieh über so eine Rahn springen soll, dann aber sagt, dass vor hinter der Rahn der Tün wäre, dann wäre das nicht einfach in den Tün hineinzuspringen. Und wir versuchten auch das noch. Wir nehmen mexikanische Arbeiter an, groben so einen Groben mit Antaub, mögen den Tün weiter gut trägt, mögen auch noch weiter die Batterie mit der Coil oder Spirale an den speziellen Draht an und versuchten zu hoffen, dass das schaffen wird, dass das Vieh nicht mehr hineinkommen lassen wird. Aber uns Nachtwächter seht am nächsten Morgen, das schafft noch mal kreuz so als erst. Wenn die ganz feste Beister auch all gar nicht über den Groben springen wollen, wenn sie da gekommen sind und sehen, was sie für sich haben, aber die viele Rinder hängen an, bucheln an und bucheln, was sie über den Groben und an den Tünen springen mussten, und dann ist die Tün wieder ein 2. Und all die anderen Rinder hängen die Feste waren nicht einmal an, dass sie hatten solche Schocks kriegen. Wie können die viele Rinder, wenn durch jede Nacht weiter handkämen und sich vollfreiten, bloß nicht mehr weichholen, solange bis alles Stroh da weich war. Und dann, als an einem Tag war da so ein großer Sturm war, dort wir allmählich Stroh pressen können, dann mögen wir allerhand Spostjes mit unserer Spirale und Batterie. Aber ehe ich von unseren Spostjes an diesem Tag wird fatal, will ich 2 Dinge sagen. Eins, unsere Spirale oder Coil, wie einfach eine Coil von einem alten Ford-Korenmotor. Und 2, die kleinen Schocks, wo die Batterie durch die Coil Länge dreht schickt, die wären nicht besonders stark. Wer ein Bett Brot wäre, der konnte den Draht gut anfoten, wenn die Schocks an der Batterie durch die Länge fuhren. Die wären ungefähr so stark als die von einer bei uns damals sogenannte Elektrisiermaschine, wenn wir so eine Maschine nur hochstellen. Mit so einer Maschine haben wir Jungs in Blumenort bei Rempels manchmal ans Spaß gehabt. Einige Jungs können diese Schocks gut vertragen. Und nu wird von unseren Spaßjes an einem sehr stürmigen Tag auf unserem Quintalopita Rancho. Das erste Spaßje, was wir uns an diesem ganz besonders stürmigen Tag mit unserer Batterie und Spirale mögen, das wir das. Da kamen meist jeder Tag Mexikaner nach unserem Rancho an mit ihren hochrädigen Heibackswagens und wollen ein feierliche Hoherstroh kaufen. Und uns Vater hat uns gesagt, dass wir diese armen Menschen, denen das Vater auch all knapp geworden war, nicht ohne Stroh sollen wegfahren lassen. Sie mussten ein klein Bett dafür betalen, am Pferdebehen dort nicht so viel von an da noch kommen, aber sie können immer mit vollem Laderwagen wegfahren.
En ook aan diesem sehr stormigen Tag weer noch ein Mexikaner von Cuauhtémoc nach Hoverstro gekommen. Wir sehen am 6, dass er an so einem starken Wind gar nicht kann Stroh abladen. Aber er sieht, an der Schüling sieht vom Hüppen, wird er all Sacheltjes in Federchen abladen können. Und wir leiten am da so lang spielen, bis er wirklich ein Federchen abgeladen hat. Er hat viele Stränge mitgebracht, und damit bang hij dat Stroh so gut als er kon dol, und wir dann reiten fahren. Aber wir Gasthammels hadden über dat Bernerste Haag einen einzigen Stacheldraht gut stief übergebogen und an den dann unsere Keul oder Spirale und Batterie angehakt. Und dann lag wir da in eentje auf vom Haag rijden, luiden bloß, was das arme Mann diesen Draht wird wollen losleisen, zum durch das Haag durchfahren. Und als er bald am Haag gekommen wäre, dann fährt er den Draht erst einmal an und tagt dann sehr hausig zurück. Und dann schickt er den Draht ein Stootje an und fährt noch einmal später an. Aber er leitet doch wieder los. Und dann sieht einer von uns, wir wollen hier den Draht losmerken und dann versucht noch einmal, nu wird es schaffen. Nach diesem Spaß, oder vielleicht soll ich sagen, nach dieser Niederträchtigkeit, nehmen wir unsere Spirale und Batterie und gingen damit an das 3/4 voll Strohbunje fliede Maschinenschappen an, zum am Schüling zaten und Mittageten. Und all beim Mittageten kreeg einer von den Jungs eine Idee von, wo sie nachmittag noch mehr Spaß merken wollen mit unserer Batterie und Spirale oder Keul. Diese Jungs, sie wären all sogenannte große Jungs, und ich heit noch ein kleiner Jung. Und die bereden sich, sie würden die 2 Aulen schrugen in den einen Müller, wo auch immer davon gebraucht merken, dass die Rinder immer weiter unseren Tün ganz doll reiten und jeder Tag auch bei unserem Strohhüpen wären. Die würden sie nachmittag an uns 3/4 voll Maschinenschappen anjauen und sich mit einmal Spaß merken. Die viele Rinder haben sich über Nacht immer gut vollgefressen und wären, ehe dort zum Morgens Tag geworden wäre, immer ab ihrem Weg nur die Waterqualen ab der Blumenuter ihre Weitstab. Aber diese 2 Aulen Schruggen und der eine Müller bleiben kreig da bei der Strohdeel, want wie die nicht direkt fortgehen, auch weil ich den ganzen Tag über. Und als wir uns Mittag gegeten haben, dann holten diese beiden Jungs diese 3 Feierbeinsche Troublemaker vom Strohhüpen weg und gehen die an uns Maschinenschappen an. Da bungen sie erst eine Schrug am Ständer an und dann bungen sie auch einen Eisendraht oder Pressdraht am Segel an und leiten auch Pfeilen, was unsere Keul und Batterie tun können. Diese Schrug schlug und taubt sehr, als er das Schocktreatment krieg. Und dann deden diese Jungs dort auch so mit der anderen Schrug. Aber das Ola stand bei dem Schocktreatment ganz still. Bloß in Segel tagt jeder Mal, wenn der Keul buzzt oder wenn die Spirale sammt. Und dann als letzter wollen diese Jungs noch den Müller anbringen und auch treten. Aber die lässt sich gar nicht von fern ankommen. Die dreht immer hastig sein Hänger eng noch an Hahn und schlug so hoch uit, dass sich kein Jung an Armen an wird. Aber am Arm auch sperren zu lassen, was unsere Batterie und Spirale taub tun können, bungen sie weiter den Eisendraht an den Aulen seinen Segel an, wo er sich da wieder nur stüt merkt, als dass er seinen Segel tacken lassen muss, wenn die Spirale samt. Und dann gehen sie den Müller auch ganz an der Eichen an, wo diese Aulenschrug stand, sodass diese beiden ganz aneinander gedrängt standen, und dann leiten sie die Spirale zusammen. Aber der Müller, wenn der dann noch ein Schocktreatment krieg, wo er durch die Aulenschrug en Arm en an kam, die dacht dann, dass diese Schrug das tut. Und jeder Mal, wenn er einen Schock krieg, dann dreht er sein Hänger eng nur die Schrug an und knallt den armen Aulen ein. Und als die Jungs dann endlich ansagen, dass die Aule dort bloß schlecht hat,
wann de Müller de Kraft von de Batteriedeicharm zu sperren kreeg, dann hielten sie endlich mit dieser Dummheit ab. Aber sie wollen diese 3 Tieren doch weiten loten, dass sie ab dem Quintalopita Rancho nicht willkommene Jast wären. Sie nehmen jeder einen von an, einen Prastrot an den Lief, en Bungen an, als sie die bat ab de Gas geleid hadden, und ihren Bock eine Doos so an, dat die zwischen ihre Verbein und Hingerbein ungefähr 1,5 Schau erauf hang, zodat sie gar nicht anders ranen können, als dat ihre Feit oder die onderste Enge von ihre Bein door aanstaden en die doosjes klapperen mögen. En dan leiten sie die los en hitzten die weg. Die Mühle en die eine Schrug wären den nächsten Morgen noch nicht weitergekommen. Aber die oude Schrug, wo er nicht mal stank hat, wann er Schocks kreeg, die rand ungefähr 1 Kilometer weg und stund dann plötzlich auf eine Stadt still. Die bleef krijg doorstonen, nicht mal bat jeden Abend, nicht mal bat nächsten Morgen, aber so lang, bat die Jungs am nächsten Tag noch mehr da gaan gingen und nahmen die Doos losnehmen. Dann ging ich auch weg. Ehe wir mit dem Hoverstroh anprassen, ab dem Quintalopita Rancho fertig wären, dann hat wir uns großes Maschinenshop da all ganz voll Strohbäume. Von da holen wir uns davon ein Haus, wann es dort an fehlt. Aber vor der Verkauf davon auch noch ein paar Suchkorn voll an Delicias und mexikanische Milchviehbüros, wo dort Hoverstroh brauchten für ihre Käten da oben liegen. Die Suchkorn voll Strohbäume prommeln an einem heiten Maidach, dort wir eben nicht ganz schlecht. Wo funkt dat viele mexikanische Raumdriefsvieh ab die mennonitischen Siedlungen Wasser zum Trinken? Vor vielen Jahren ran durch den ganzen Winter in Frühjahrmonaten und die meisten Riefers in dem großen Bustillos-Zoll immer wenigstens ein kleines Stromchen Wasser. Und ehe die Former Mennoniten und Mexikaner da mit ihren großen Pumpen und die Bewaterungsbarms so viel Wasser verbrauchten, dann gibt es dort auf mehreren Städten auch noch Wasserqualen oder Sprinken, so als die bei uns genannt werden. Das heißt, das Wasserqual auf einige Städten im Bustillos-Zoll einfach über die Erde rührt. Und nach der Südwest-Achhan, auf der Blumenurter Weitstab, wären auch so Städten, wo dort sogenannte Springwasser einfach über dem Erdboden rührt. Hier brechen wir weiter auf für das Mal. Nächstes Mal noch mehr von Springen oder Wasserqualen in dem großen Bustillos-Zoll in Chihuahua und von wo Karawanen von mexikanischen Eigenorten gefahren auf dem langen Schrotzweg über die mennonitischen Kolonien gefahren kamen mit ihren Eigenorten gefahren. Aber nächstes Mal. Ich sehe George Rempel.